Ich habe ein total tolles Gedicht heute Morgen in der Tats entdeckt. Als alle mir empfahlen, zieh nicht nach Ostwestfalen, ging ich voll auf Risiko und siedelte bei Gütersloh. Ohne End und Weder zog ich prompt nach Reda und fand das große Liebesglück im schönen Ortsteil Wiedenbrück. Der Wahrheit halber räum ich ein, nicht jeder hat hier so viel Schwein. Das ist von Fritz E. Kengar. Aber, weißt du was, die müssen wir nachbestellen, wir haben nur noch Droste.